des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Der menschgewordene Gott ist mit euch allen. Liebe weihnachtliche Festgemeinde, 3 Anlässe sind es, die wir an diesem heutigen Sonntag feiern. Zum einen der zweite Weihnachtstag. Wir feiern die Menschwerdung Gottes in Jesus Christus. Zum zweiten, am zweiten Weihnachtstag, ist traditionell das Fest des heiligen Märtyrers Stephanus. Er, der erste Märtyrer der Kirche, zeugt davon, auch nach Weihnachten gibt es Unglück, gibt es Not, gibt es Leid, gibt es Tod. Und ein drittes, der erste Sonntag nach Weihnachten ist traditionell das Fest der heiligen Familie. Wir sind eingeladen, aufgerufen, auf Maria, auf Josef und auf das kleine Kind Jesus zu schauen. Sie sind heilig. Was das heißt, werden wir wohl nie ganz verstehen. Es heißt nicht, so viel kann ich sagen, dass da alles eitel Sonnenschein war, dass da alles lief wie am Schnürchen. Ganz im Gegenteil. Wir wissen es schon vorher, die vergebliche Suche nach einer Herberge, gleich danach die Flucht nach Ägypten. Und im Evangelium werden wir hören, er, der 12-jährige Jesus später, ist auch nicht einfach nur das brave Kind. Und trotzdem heilige Familie, von Gott geheiligt. Er, Jesus Christus, ist unter uns, von Gott gesandt, an unsere Seite gestellt. Grüßen wir ihn im Kyrie. Ja, liebe Schwestern und Brüder, Gott hat Erbarmen mit uns. Er erbarmt sich unser. Er schenkt uns, was wir brauchen. Er schenkt uns noch viel mehr. Er schenkt uns seine Liebe, seine Güte, seine Zuneigung. Singen wir ihm dafür im Gloria dankbaren Herzen Lob und Preis. Always
bitten. Gott, dein Sohn Jesus Christus ist wie die meisten Menschen im Kreis seiner Familie aufgewachsen. Die Geborgenheit in seiner Familie und die Liebe und das Vertrauen seiner Eltern ermöglichten ihm zu wachsen und zu reifen, in der Beziehung zu den Menschen und auch in der Beziehung zu dir. Das Leben der heiligen Familie hat aber auch Höhen und Tiefen jeder menschlichen Familie gekannt. So bitten wir dich heute für alle Familien, besonders für jene, die Spannungen und Konflikte bewältigen müssen. Lass die Eltern immer neu deine Liebe und Zuwendung erfahren. Hilf ihnen dabei, diese an ihre Kinder weiterzuschenken. Darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, deinen Sohn, unseren menschgewordenen Herrn, Erlöser und Gott, der in Gemeinschaft mit dir und dem Heiligen Geist lebt und Leben schenkt, von Ewigkeit zu Ewigkeit. Lesung aus dem Buch Samuel. Hannah, die Frau Elkanas, wurde schwanger. Sie gebar einen Sohn und nannte ihn Samuel, denn sie sagte, ich habe ihn vom Herrn erbeten. Als dann Elkana mit seiner ganzen Familie wieder nach Shiloh hinaufzog, um den Herrn das jährliche Opfer und die Gaben, die er gelobt hatte, darzubringen, zog Hannah nicht mit, sondern sagte zu ihrem Mann, ich werde den Gaben erst, wenn er entwöhnt ist, hinaufbringen, dann soll er vor dem Angesicht des Herrn erscheinen und für immer dort bleiben. Als sie ihn entwöhnt hatte, nahm sie ihn mit hinauf, dazu einen 3-jährigen Stier, einen Scheffel Mehl und einen Schlauch Wein. So brachte sie ihn zum Haus des Herrn in Shiloh. Der Knabe aber war damals noch sehr jung. Als sie den Stier geschlachtet hatten, brachten sie den Knaben zu ihm. Und Hannah sagte, bitte, mein Herr, so wahr du lebst, mein Herr, ich bin die Frau, die damals neben dir stand, um zum Herrn zu beten. Ich habe um diesen Knaben gebetet und der Herr hat mir die Bitte erfüllt, die ich an ihn gerichtet habe. Darum lasse ich ihn auch vom Herrn zurückfordern. Er soll für sein ganzes Leben ein vom Herrn zurückgeforderter sein. Und sie beteten dort den Herrn an. Wort des lebendigen Gottes.
Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Kolossä. Schwestern und Brüder, bekleidet euch als Erwählte Gottes, Heilige und Geliebte mit innigem Erbarmen, Güte, Demut, milde Geduld. Ertragt einander und vergebt einander, wenn einer dem anderen etwas vorzuwerfen hat. Wie der Herr euch vergeben hat, so vergebt auch ihr. Vor allem bekleidet euch mit der Liebe, die das Band der Vollkommenheit ist. Und der Friede Christi triumphiere in eurem Herzen. Dazu seid ihr berufen, als Glieder des eigenen Leibes. Seid dankbar. Das Wort Christi wohne mit seinem ganzen Reichtum bei euch. In aller Weisheit belehrt und ermahnt einander. Singt Gott Psalmen, Hymnen und geistige Lieder in Dankbarkeit in euren Herzen. Alles, was ihr in Wort und Werk tut, geschehe im Namen Jesu, des Herrn. Dankt Gott, dem Vater, durch ihn. Ihr Frauen, ordnet euch den Männern unter, wie es dem Herrn bezieht. Ihr Männer, liebt die Frauen und seid nicht erbittert gegen sie. Ihr Kinder, gehorcht euren Eltern in allem, denn das ist dem Herrn wohlgefällig. Ihr Väter, schüchtert eure Kinder nicht ein, damit sie nicht mutlos werden. Wort des lebendigen Gottes. Aufgestrahlt ist uns aufs Neue das Licht aus der Höhe. Ehre sei Gott. Der Herr ist mit euch. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. Die Eltern Jesu gingen jedes Jahr zum Paschafest nach Jerusalem. Als er 12 Jahre alt geworden war, zogen sie wieder hinauf, wie es im Festbrauch entsprach. Nachdem die Festtage zu Ende waren, machten sie sich auf den Heimweg. Der junge Jesus aber blieb in Jerusalem, ohne dass seine Eltern es merkten. Sie meinten, er sei irgendwo in der Pilgergruppe und reisten eine Tagesstrecke weit. Dann suchten sie ihn bei den Verwandten und Bekannten.
Als sie ihn nicht fanden, kehrten sie nach Jerusalem zurück und suchten ihn dort. Nach 3 Tagen fanden sie ihn im Tempel. Er saß mitten unter den Lehrern, hörte ihnen zu und stellte Fragen. Alle, die ihn hörten, waren erstaunt über sein Verständnis und über seine Antworten. Als seine Eltern ihn sahen, waren sie sehr betroffen und seine Mutter sagte zu ihm: Kind, wie konntest du uns das antun? Dein Vater und ich haben dich voll Angst gesucht. Da sagte er zu ihnen: Warum habt ihr mich gesucht? Wusstet ihr nicht, dass ich in dem sein muss, was meinem Vater gehört? Doch sie verstanden nicht, was er damit sagen wollte. Dann kehrte er mit ihnen nach Nazareth zurück und war ihnen gehorsam. Seine Mutter bewahrte alles, was geschehen war, in ihrem Herzen. Jesus aber wuchs heran und seine Weisheit nahm zu, und er fand Gefallen bei Gott und den Menschen. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Dann kehrte Jesus mit Maria und Josef nach Nazareth zurück und war ihnen gehorsam. Liebe weihnachtliche Messgemeinde, wenn es so einfach gegangen ist, dann Respekt. Sieht so eine heilige Familie aus? Es herrscht eitel Harmonie zwischen dem braven Jesus und seinen Eltern. Er wächst gehorsam im Hause des Zimmermanns von Nazareth heran. So wird die heilige Familie oft dargestellt. Aber war es wirklich so? Und wenn es so war, wie ist das bei uns? Wie ist das in unseren Familien? Bei allem Bemühen, so heilig und fromm, so harmonisch wird es wohl in keiner Familie zugehen. Es sind 2 Welten, die heilige Familie hier, unsere eigene Familie dort. Es wird gestritten, es herrschen Meinungsverschiedenheiten, Unklarheiten, Missverständnisse. Es herrscht nicht immer eitel Sonnenschein. Wichtig ist, dass diejenigen, die zu dieser Familie gehören oder die sich zu dieser Familie zugehörig fühlen, immer wieder den Weg zueinander suchen, den Gesprächspartner nicht abreißen lassen. Zumindest aber einander gelten lassen. Die heilige Familie, Jesus, Maria und Josef, einträchtig beieinander. Im Blick auf unser heutiges Evangelium und die ganze überlieferte Jesusgeschichte erscheint
dieses Idealbild der heiligen Familie auch mehr als Wunsch, denn als Wirklichkeit. Jesus war nicht nur der gehorsame Sohn und der liebe Bub von nebenan. Bis er 12 Jahre alt war, hatten seine Eltern schon allerhand mit ihm durchgemacht. Maria und Josef waren bei der Geburt Jesu obdachlos. Sie mussten nach Ägypten fliehen und dann wieder ganz neu anfangen in der Heimat. Und im heutigen Evangelium, Jesus zeigt Selbstständigkeit. Er folgt nicht seinen Eltern, sondern geht seinen eigenen Weg. Und wie alle Evangelisten berichten, kommt es noch zu manchen Szenen, in denen Jesus vor allem seine Mutter vor den Kopf stößt. Denken wir doch nur an die Hochzeit in Kana. Was willst du von mir, Frau? Schnauzte er seine Mutter an. Es ist ja beruhigend, können wir vielleicht denken. In der Zimmermannsfamilie von Nazareth war auch nicht alles nur in Butter. Auch sie mussten Toleranz lernen und ihre Liebe wurde bisweilen hart geprüft. Und trotzdem, heilige Familie, was macht diese Familie dann heilig? Um das zu entdecken, müssen wir mehr in die Bibel und weniger auf das Idyll Familie schauen. Heilig ist bzw. wird man nicht, indem man Gott eine Art Katalog vorlegt, der die eigenen Tugenden und guten Taten enthält, sodass Gott dem Ganzen dann den Stempel heilig aufdrückt. Heilige sind Menschen, denen Heil widerfuhr, angefangen von den Vätern und Müttern des Glaubens in der Urgeschichte bis hin zu den Jüngern und Jüngerinnen Jesu, bis hin zu denen, die wir in der Glaubensgeschichte der Christen bis heute als Heilige verehren. Heilige sind Menschen, die sich für Gott öffneten, die nach ihm fragten, die sich von ihm in den Dienst nehmen ließen, die auf Gott horchten, ihm gehorchten. Menschen, die sensibel wurden für Gottes Weisung, Gottes Weg. Heilige sind Geheilte und Geheiligte von Gott, nichts anderes, liebe Schwestern und Brüder. Die heilige Familie ist keine idealisierte Ein-Kind-Familie. Es sind Menschen, bei denen Gott zu Hause war. Menschen, die in guten und in bösen Tagen festhielten an ihrem Vertrauen auf Gott und sicherlich auch immer wieder darum ringen mussten. Jesus, Maria und Josef, Menschen, die einander brauchten und doch für den je eigenen Weg mit Gott loslassen mussten. Menschen, die nicht stehen blieben bei sich und den eigenen Vorstellungen, Bedürfnissen, Ansprüchen, Wünschen. Es sind Menschen, bei denen das letzte Sagen nicht die Sippe, nicht das Dorf, nicht irgendeine Vorstellung hatte. Das letzte Sagen hatte Gott. Heilige sind Menschen, durch die Gottes Heil Hand und Fuß bekommt. Menschen, die mich ahnen lassen, ich bin kein Zufallsprodukt, kein Nobody, sondern angefragt und angeregt, auch heilig zu sein. Nicht aus mir selbst heraus, sondern durch Gott. Liebe Schwestern und Brüder, und wie dann das Leben im heiligen Miteinander, nicht nur als Familie,
menschenwürdig und erträglich gestaltet werden kann, das haben wir in der zweiten Lesung gehört. Darum begleitet euch mit aufrichtigem Erbarmen, mit Güte, Demut, Milde, Geduld. Ertragt euch gegenseitig und vergebt einander, wenn einer dem anderen etwas vorzuwerfen hat. Vor allem aber liebt einander, denn die Liebe ist das Band, das alles zusammenhält und vollkommen macht. Und wenn das bisweilen auch schwerfällt, liebe Schwestern und Brüder, dann, so sagt es Goethe einmal, dann lasst euch wenigstens Geld. Liebe Schwestern und Brüder, zur Heiligkeit, zur heiligen Familie sind wir berufen. Machen wir das Beste daraus. Lassen wir Gott in unserem Leben, auch in unseren Familien, das Sagen haben. Amen. Lassen wir ihn das Sagen haben und bekennen wir uns zu ihm. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zu Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, heilig sein, liebe Schwestern und Brüder, heißt auch mit Gott in Verbindung bleiben möchten. Auch wenn es oft sehr schwer ist. Aber es erleichtert ungemein, sich vorzustellen, Gott sieht mich an. Er weiß um das, was mich bedrückt. Dazu bedarf es eigentlich nicht vieler Worte. Allein mich mit Gott in Verbindung zu wissen, das genügt. Weshalb wir jetzt hier unsere Bitten und Anliegen vorbringen dürfen. Denn auch Jesus ist in einer Familie aufgewachsen und kennt die Not und die Nöte, aber auch die Freuden des Familienlebens. Tragen wir ihm, den menschgewordenen Gott, nun unsere Bitten und Anliegen vor. Menschgewordener Gott, wir bitten dich für alle, die ihr Leben miteinander teilen, um eine Haltung, die von Liebe bestimmt ist und von gegenseitiger Achtung. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, wir bitten dich für die Familien und Gemeinschaften, die sich zerstritten haben. Gib ihnen Hoffnung und Fantasie, neue Wege zueinander zu suchen und zu finden, und auch den Mut, den ersten Schritt zu tun. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, wir bitten dich für jene Menschen, die in ihren Familien keine Geborgenheit geschenkt bekommen. Lass ihnen Menschen begegnen, die ihnen ein Heim geben. Wir bitten dich, menschgewordener Gott, wir bitten dich für alle ungeborenen Kinder, für alle ungewollt schwanger werdenden Mädchen und Frauen, für alle Frauen und Männer, die in ihrer Beziehung nicht glücklich sind, für alle einsamen Frauen und Männer. Schenke ihnen deine besondere Liebe und Nähe.
Menschgewordener Gott, wir bitten dich um ein Klima des Vertrauens, dass wir unserem eigenen Glauben Kontur geben, indem wir täglich neu an ihm arbeiten und so den Kindern und Enkelkindern ein Vorbild sind. Menschgewordener Gott, wir bitten dich für alle, die ein Mitglied ihrer Familie durch den Tod verloren haben. Schenk ihnen Trost und die Zuversicht, dass du alle Verstorbenen in das Reich deiner Liebe aufnimmst. Menschgewordener Gott, in einem Augenblick der Stille tragen wir dir unsere ganz persönlichen Anliegen vor, die Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, die Anliegen aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich, guter Gott, all unsere Bitten, die wir jetzt ausgesprochen haben, und alle, die wir in unseren Herzen tragen, sind bei dir an der richtigen Adresse. Du wirst uns das geben, was wir brauchen. Dafür danken wir dir durch Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn.
Lasst uns beten. Guter Gott, du schenkst uns das, was wir zum Leben brauchen. Am heutigen Tag vertrauen wir dir mit den Gaben Brot und Wein auch unsere Familien an. Höre auf unser Gebet, verwandle in unseren Familien und Gemeinschaften das, was Unheil und zerbrochen ist, und erhalte das, was dem Leben dient. In einem Kind, in der Ärmlichkeit eines Stalls bist du Mensch geworden. Heute begegnet uns sein Sohn besonders in den Zeichen von Brot und Wein. Unscheinbar, auf den ersten Blick unbedeutend. Und doch ist er Mitte und Grund unseres Lebens. Wandle uns, dass uns diese Gaben wirklich zum Brot des Lebens werden, zur Nahrung, die unseren Glauben stärkt. Darum bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Herzen. Wo habt ihr euer Herz? Wir haben es zu deinem. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. In Wahrheit ist es würdig und recht, dir, guter Gott und Vater, zu danken. Du hast uns deinen geliebten Sohn Jesus Christus gesandt. Er ist Mensch geworden durch den Heiligen Geist, in einer Familie geboren von Maria. Er wuchs heran und wurde kräftig. Du erfülltest ihn mit Weisheit und deine Gnade ruhte auf ihn. So wurde er für uns Menschen zum Heiland und Erlöser. Darum preisen wir dich mit der ganzen Schöpfung und singen mit dir zusammen das Lob auf deine göttliche Herrlichkeit. Bis ans Ende der Zeit versammelst du dir ein Volk, damit deinem Namen das reine Opfer dargebracht werde, vom Aufgang der Sonne bis zu ihrem Untergang. Darum kommen wir vor dein Angesicht und feiern in Gemeinschaft mit der ganzen Kirche den hochheiligen Tag, an dem Maria uns den Erlöser geschenkt hat. Durch ihn, unseren Retter und Herrn, bitten wir dich, allmächtiger Gott. Heilige unsere Gaben durch deinen Geist, damit sie uns werden Leib und Blut deines Sohnes, unseres Herrn Jesus Christus, der uns aufgetragen hat, dieses Geheimnis zu feiern. Denn in der Nacht, in der er verraten und ausgeliefert wurde, nahm er das Brot und sagte dann. Er brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach, nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er nach dem Mahl den Kelch an der Wiederung, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach, nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis.
Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer dar. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit seinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er mache uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohl gefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit deinen Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottes Mutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit dem heiligen Victus, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit den heiligen Aposteln Petrus und Paulus, mit dem heiligen Stephanus, mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Dienern, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensgrenzen und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst in deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösten. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinde, aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft und aller Menschen guten Willens. Führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich unserer jungen Mitschwester Anna Rettinger, die du heute vor einem Jahr aus dieser Welt zu dir heimgerufen hast. Durch ihre Taufe gehört sie Christus an. Ihm ist sie gleich geworden in ihrem Tod. Gib ihr auch Anteil an der Auferstehung, wenn Christus die Toten auferweckt und unseren irdischen Leib seinem verklärten Leib ähnlich macht. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit der Familie Alexander Rettinger an die verstorbene Tochter und Schwester. Mit seinen Brüdern an den verstorbenen Armin Hammer. Mit Alfred Blattmeier an den verstorbenen Herbert Blattmeier. Mit Bernd Verrückert an die verstorbenen Annette und Günter Krämer. Sowie schließlich mit Anita Vogel an ihren verstorbenen Ehemann. Nimm diese und alle Verstorbenen auf in deine Herrlichkeit und mit ihnen alle lass auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische sitzen einst in deinem Reich. Dann wirst du alle Tränen trocknen. Wir werden dich, unseren Gott, schauen, wie du bist, dir ähnlich sein auf ewig und dein Lob singen ohne Ende. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir Gott ein mächtiger Vater in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Amen. Seit unserer Taufe, liebe Schwestern und Brüder, gehören wir alle zur großen Menschheitsfamilie Gottes. Auch wenn wir jetzt keine Heiligen sind, auch wenn wir nicht heil sind an Leib und an Seele. Aber wir haben Gottes Ansehen gewonnen und dürfen es genießen. Gleichzeitig müssen wir aber immer wieder daran arbeiten, tagtäglich neu. Er schenkt uns alles, was wir zum Leben brauchen. Aber wir müssen im Laufe unseres Lebens immer mehr lernen, damit umzugehen.
damit wirklich dem auch gerecht zu werden. Er ist unser Vater, beten wir voll Vertrauen zu ihm. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Der Friede des menschgewordenen Gottes ist alle Zeit mit euch allen. Und mit deinem Geist. Heiland der Welt, den Retter und Erlöser aller Menschen, der wie wir in einer menschlichen Familie aufgewachsen ist. Seht und erkennt Jesus Christus, den Sohn Gottes, der gesandt ist, um die Schuld aller Menschen und der ganzen Welt wegzunehmen. Rufen wir zu ihm: Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter meinem Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gesund.
Lasst uns beten. Guter Gott, die Geburt deines Sohnes ist für uns ein Fest der Freude. Denn du zeigst uns, wie sehr du jede und jeder von uns liebst und dass du uns so nahe kommen willst, wie in dem Mahl, das wir jetzt miteinander gefeiert haben. Hilf uns, mit offenen Augen durch die Welt zu gehen und zu sehen, wo andere hungrig, ratlos oder verängstigt sind. Lass in unseren Familien und Kindern und Jugendliche zu einfühlsamen und tatkräftigen Menschen heranwachsen, die fähig sind, in Staat, Kirche und Gesellschaft Verantwortung zu übernehmen. Unsere Freude stecke alle an, die gefühllos und erbarmungslos durchs Leben gehen. So bitten wir dich, durch ihn, Jesus Christus, unseren menschgewordenen Erlöser und Herrn. Liebe Schwestern und Brüder, ich wünsche euch und Ihnen allen einen schönen zweiten Weihnachtstag. Ich wünsche uns und unseren Familien, dass wir trotz allem Unheilen, trotz all dem, was uns bedrückt, was uns belastet, was das Familienleben schwer macht, dass wir einander gelten lassen und dass wir so zumindest ein kleines Stück weit heil und heilig werden. Nämlich deshalb, weil wir in allem auf Gott vertrauen. Ein herzliches Vergelt's Gott sage ich unserer Männerschule unter der Leitung von Frau Claudia Fabel und unserem Organisten Herrn Stefan Dietz für die wunderbare musikalische Gestaltung dieses Gottesdienstes. Vergelt's Gott dafür. Gehen wir nun behütet, begleitet und gestärkt vom Segen unseres Gottes. Segen bedeutet, sich Gutes zusprechen, sich Gottes Wohlwollen zusagen. In vielen Familien war oder ist es bis heute Brauch, sich morgens und abends zu segnen, mit einem Kreuzzeichen auf die Stirn. Und so dürfen wir beten: Der gute Gott sei vor uns heute und morgen, um uns den neuen Tag zu öffnen. Er sei neben uns immer und ewig, um uns wie einen guten Freund zu lieben. Gott sei hinter uns, um uns zu stützen und wir keine Angst zu haben brauchen. Der gute Gott sei unter uns, um uns zu tragen wie eine gute, starke Erde. Er sei in uns, in unserem Herzen, um uns zu trösten, wenn wir allein und traurig sind. Er sei bei uns, um uns zu beschützen, dass uns nichts Schlechtes geschehe. Gott sei mit uns auf allen unseren Wegen, dass wir nicht stolpern und uns nichts wehtun. Er sei über uns, um uns zu segnen, weil er uns liebt und immer für uns da ist. Er, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Geht nun es ein Gesende, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott.